Was gibt Schöneres, als ein eigenes Päckchen zu bekommen? Und dann erst noch direkt aus unserer Kirche direkt zu dir heim in die Stube. In unserer Bibelentdeckerbox findest du ganz viele verschiedene Sachen, die dir helfen, die Geschichten vom Sonntag auch unter der Woche zu vertiefen. Rätsel, Malvorlagen, Spielideen und auch Sachen zum Basteln. Ganz besonders für Kinder. Aber vielleicht findet ja auch die Mami oder der Papi etwas da drin, wo hilft, zum Gott und die Menschen nochmal auf eine neue Art kennenlernen. Wir haben auch ganz spezielle Sachen da drin verpackt, wie zum Beispiel in dieser Box eine Brille, wo euch wird helfen, etwas Neues über Gott zu lernen. Mehr dazu verrate ich aber noch nicht. Du kannst die Box bei uns online bestellen und entweder direkt im Town Village abholen oder wir schicken es dir per Post zu. Kannst gespannt sein, was da drin alles wirst finden. Das Päckchen gehört der Lena. Bist du bereit, Lena?